Meine lieben Damen und Herren, ganz herzlich willkommen zu einem neuen Vlog. Wie ihr im Titel habt schon können lesen, gehe ich heute nach Zürich mit einer Kollegin. Sie wird sich aber nicht gerne zeigen lassen. Und eigentlich ist der Plan gewesen, dass wir ins Selfie-Hotel gehen, sind aber irgendwie zu doof gewesen, um ein Ticket für das Selfie-Hotel zu holen. Haben aber uns schon für die SBB Tickets geholt. Und wenn wir es würden stornieren, müssen wir 10 Franken dort lassen. Darum haben wir gedacht, komm, wir gehen trotzdem dort hin. Haben zuerst eigentlich gedacht, komm, wir gehen auch dort baden. Auch das Wetter wird nicht so schön sein, es wird am 3 sogar regnen, was sehr nice ist. Aber das wird sich hoffentlich besser. Wir werden ein bisschen Shopping machen und vielleicht einfach ein bisschen so Zürich erkunden. Vielleicht trifft man irgendjemanden von der Schweizer YouTube-Szene, man weiß nicht. Ich würde aber vielleicht noch eine Story posten, vielleicht kommt jemand. Auf jeden Fall, wie ihr wahrscheinlich auch schon gesehen habt, habe ich noch nasse Haare. Und ich muss sich jetzt trocknen. Das ist das Outfit, das ich anhabe, das T-Shirt, dann die Hose. Die Schuhe würde ich wahrscheinlich schwarze Schuhe anlegen. Oder auch die mit den Farben, ich weiß nicht. Und dann habe ich mir einfach noch die Ohrringe angelegt. Und dann noch Mascara ein bisschen drauf da. Ein bisschen Lippenpomade, obwohl das eigentlich mir dumm ist. Weil ich eine Maske wieder habe. Ja. Also ich glaub, bis wir dort sind, wird es dann das weg sein. Also einfach so ein bisschen trocken. Und ja, dann würden wir warten und ein bisschen chillen, wenn es erst Viertel vor ist. Also ich hoffe, ihr hört mich überhaupt, weil durch Maske hört man es auch gar nicht. Und so sind wir jetzt im Tram, fahren jetzt Bahnhof SBB und gehen dann auch noch auf den Zug. Also wir werden ständig Masken anhaben. Sehr nice. Und ja, dann würde man sagen, sehen wir uns später. Wir sind jetzt im Bahnhof SBB. Und es habe ich 6 geholt und jetzt werden wir auf Gleis 12 gehen. Und ja, jetzt werden wir auf den Zug warten, werden dann nachher auf den Zug gehen. Bis nachher. Also da haben wir etwas Gutes zum Essen. Lecker, lecker. Und wir warten jetzt. Ich hätte unbedingt möchte reingehen, obwohl ich möchte essen, aber nein. Ich halte so. Und ja, jetzt hocken wir da. Probieren irgendwie unser Essen zu essen. Dann würde ich sagen, fahren wir jetzt eine Runde. Vielleicht sehen wir auch Schutz, ich weiß nicht. Aber bis später. Also wir sind jetzt hier in Zürich vor allem. Meine Batterie ist bald unten. Es kann sein, dass ich am Moment mit dem Handy wird filmen. Ich weiß nicht. Und ja, ich habe leider keine zweite Batterie mitgenommen, die mega dumm für mich war. Und deswegen gehen wir irgendwie shoppen, irgendetwas schauen. I don't know. Also ich habe keine Ahnung, wie lange die Batterie hat. Aber dank dem Joshua hat er gesagt, wo wir können ein bisschen shoppen können. Vielleicht hat man es allein gefunden, wir wissen nicht. Auf jeden Fall gehen wir in ein paar Läden rein. Wir sind jetzt hier. Und jetzt laufen wir nochmal an, um zu schauen, was wir können kaufen können. Weil wir sind im K-Way gewesen, sind im H&M gewesen, sind eben in so einen teuren Einkaufsladen durchgegangen, haben uns voll verloren gefühlt, als wir aber nicht wieder da passen. Und jetzt gehen wir zum Brandy. Ja. Also mal schauen, was noch passiert. Und ich habe meinen Nagel verloren, das ist mega sad. Also wir laufen jetzt hier umher, suchen uns einen Denner, holen uns etwas zu trinken, werden etwas machen. Ja. Also wir sind jetzt gerade hier am Zürchersee. Und zwar hocken wir jetzt hier, trinken etwas und werden später langsam zurücklaufen, würde ich mal so sagen. Und ja, es tut mir noch mega leid, dass meine Kamera aus ist und so keinen Akku hat und ihr so über die Qualität müsst schauen. Aber ja, auf jeden Fall sieht man sich vielleicht später. Also wir sind jetzt unterwegs und suchen uns einen McDonald's, weil wir irgendwie Hunger haben, aber irgendwie auch doch nicht. Ja. Also, wir sehen uns an den McDonald's. Wir sind jetzt an McDonald's, das ist mein Essen. Das seht das Essen. Und ja, jetzt werden wir essen und es genießen. Ja. Also wir sind jetzt hier auf einer Brücke. Ich habe bis jetzt noch nichts gekauft. Egal. Ja, das sieht sehr schön aus. Auf jeden Fall, ja. Gehen wir jetzt weiter. Also wir gehen jetzt zurück zum Zürcher Hauptbahnhof. Und ja, wir laufen eigentlich immer irgendwie umeinander. Obwohl wir nicht genau wissen, was für eine Zeit. Und wir laufen irgendwie gefühlt jedes Mal den gleichen Weg, aber ist egal. Und ja, jetzt werden wir zurückgehen, ein Billett holen und selbstständig zurückfahren. Das kennt man doch von TikTok oder so. Ja. Wir sind da und suchen einen Schalter, aber ja, finde keinen. Also ich habe die jetzt einer getroffen. Wir gehen jetzt leider heim. Ist das dein Vlog? Ja. Aha, oh, sorry. Ja, muss ich. Auf jeden Fall gehen wir jetzt auf unser Gleis. Zu unserem Gleis, genau. Und werden dann heim gehen. Heimgehen. Heimgehen. Ich sage dir, du gehst jetzt heim. Bin ich jetzt in Basel? Ich sage, du sollst das nicht sagen. Ohne E. Ihr sagt. Lass. Ja, auf jeden Fall gehen wir jetzt langsam heim. Und der andere ist irgendwo gesehen. Ja. Also, wir sehen sich dann richtig heim. Tschüss! Also, wir sind jetzt im Tramli und fahren heim. Ich weiß gar nicht, ob ihr mich überhaupt versteht. Ich denke nicht, aber ja. Und auf jeden Fall bin ich vorher schön auf die Schnur geflogen. Nein. Ich bin so taufig. Wir sind letztes Jahr, als ich in Kreta war, bin ich auf die Schnur geflogen. Look at this! Auf jeden Fall, mein Haus ist auch mega schön. Und ja, wir haben im Zug haben wir Netflix geschaut, einen Film. Und jetzt fahren wir heim. Also ich bin jetzt auf dem Velo und fahre heim. Ja, es ist mega lustig gewesen. Und es ist auch lustig gewesen, dass wir noch die anderen zwei noch getroffen haben. Und ja, jetzt wird etwas noch Schönes gegessen, die Kamera wird aufgeladen und dann sehen wir sich nachher auf der Kamera wieder. Ja, ich kann eigentlich gestern noch eine Abmoderation machen. Es ist nicht so gegangen, darum mache ich jetzt eine Abmoderation. Es tut mir wirklich leid, dass meine Kamera einfach keinen Akku mehr hatte, weil wenn ich sie mitgenommen habe, hat einfach angezeigt, als ob es voll aufgeladen war. Aber dann, sobald ich dort halt in Zürich war, hat es halt wirklich, wenn ich halt auf Filme habe, die ersten 10 Sekunden hat es immer noch voll angezeigt, aber dann hat es halt weniger angezeigt. Und dann habe ich gedacht, ja, das langt hoffentlich irgendwie. Ist nicht so gegangen, wie ich denken kann. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, dann gerne Daumen nach oben und abonniert doch sehr gerne meinen Kanal. Und schaltet unbedingt die Glocke an, dass ihr keine Videos verpasst. Ja, mal schauen, wie das mit den Likes und Dislikes die verlaufen jetzt noch werden. Oh mein Gott. Aber auf jeden Fall mache ich das jetzt und man sieht sich im nächsten Video oder Vlog. Ciao!